Novena zum göttlichen Jesuskind 7 der Tag zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen zu Ehren der Wunde der linken Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklammer des unbefleckten Herzens, Mariens, deines so sehr geriebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklammer des unbefleckten Herzens, Mariens, deines so sehr geriebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklammer des unbefleckten Herzens, Mariens, deines so sehr geriebten Brot. Auf deiner Brust, O Jesuskind, erstrahlt ein Kreuz. Es ist das Zeichen der Erlösung. Auch ich, o mein göttlicher Heiland, habe mein Kreuz, das mir viel zu oft allzu schwer wird, obwohl es leicht ist. Hilf du mir, es zu tragen, damit es mir immer zum Heile diene. Du kennst ja meine Schwachheit. Jesus, hilf mir. Vater, unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, wieder für uns arme Sünder. Du beflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Um deiner göttlichen Kindheit willen, o Jesus, gewähre mir die Gnade, um die ich dich bitte. Wenn sie in deinem göttlichen Willen für mich liegt und zu meinem Heiler ist. Schau nicht auf meine Unwürdigkeit, sondern auf meinen Glauben und auf deine unendliche Barmherzigkeit. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich. Du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein Eigen sein. Jesus, Kindlein, komm zu mir. Mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich, unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich, unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich, unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich, unser. Jesus, du wacher Gott und Abglanz des Vaters. Erbarme dich, unser. Jesus, du schönstes und liebenswürdigstes aller Menschen, Kinder. Erbarme dich, unser. Jesus, du heute Blume und Freude deiner jungfräulichen Mutter. Erbarme dich, unser. Jesus, du kleinere und glorreiche Majestät aller Menschen und Engel. Erbarme dich, unser. Jesus, du wahrer Freund und Liebhaber der Armen und Kleinen. Erbarme dich, unser. Jesus, du freundlicher Stern der Heidenwelt und der Heidenkönige. Erbarme dich, unser. Jesus, du makelloses Opferlamm für unsere Sünden. Erbarme dich, unser. Jesus, du lieblicher und mächtiger Lehrmeister aller Tugenden. Erbarme dich, unser. Jesus, du Liebe und Freude aller frommen Herzen. Erbarme dich, unser. Wir armen Sünder. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine erbarmende Liebe, welche dich für uns Menschen zum Kinde gemacht hat. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Armut und Verlassenheit und deine kindlichen Tränen. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Armut und Verlassenheit und deine kindlichen Tränen. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch die ersten Liebe entbrannten Seufzer und Bitten deines kindlichen Herzens. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Liebe zu Gott und deine jungfräuliche Mutter. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle Herzen der Menschen zu deiner Liebe anziehen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns zu Aposteln und Herolden deiner Liebe machen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du der armen Welt den Frieden und deiner Kirche den Sieg verleihen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle unschuldigen Kinder vor Verführung zur Sünde bewahren wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass wir uns in deinem Dienste auszeichnen und dir treu bis in den Tod bleiben. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dich über alle Mitglieder deiner Vereinigung erbarmen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dein Erbarmen wunderwirken lassen wollest. Über alle unsere vielfältigen Anliegen. So dass sie deinem Willen entsprechen. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, oh Herr. Lasset uns beten. Jesus, du Sohn des lebendigen Gottes und der Jungfrau Maria, der du aus Liebe zu uns alle Schwächen und Niedrigkeiten der menschlichen Natur annehmen wollest. Sieh mit kindlichem Herzen. Verehren wir alle Geheimnisse deiner heiligen Kindheit. Gib uns auch die Gnade, dass wir uns geniedern der kostbaren Früchte und Verdienste deiner heiligen Kindheit erfreuen. Gib uns Reinheit, Demut, Geduld, kindlichen Sinn, über alles aber eine unbesiegbare Liebe Gottes. Und lass uns der Eins dort oben mit allen deinen Treuen dienen, mit dir leben und regieren, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Uns allen deinen Segen gib.